Ihr fangt jetzt hier an, dann kommen die Nächsten und machen das hier weiter. Was haben wir denn da gebaut? Sie fahren doch gerade hier, wir kommen nachher. Aber hier gibt es dieses grüne Ding hier. Das hat ja da hinten alles. Nein, das haben wir hier nicht. Also da hinten ist kein Grünzeug. Das ist ja extra gemacht, dass die Autos wissen, wie weit sie fahren. Also man muss nicht herausfordern. Dann fangen die Nächsten an und kommen dann auch hier hin. Ne, so voll wird es hier nicht. Weil das weiß ich nicht genau, was? Ne, weil hier so ziemlich die Einzigen sind die hier runtergekommen. Aber dass er so lügen muss, das finde ich nicht richtig. Aber warum beschweren Sie sich denn aus welchem Ur? Weil ihr hier nichts zu suchen mehr habt. Warum haben wir wohl das gemacht, dass wir euch hier wegkriegen? Weil die ganzen Leute sich beschweren mit dem Auto. Weil die müssen dann aufpassen, wenn die hierher fahren wollen. Ja, wir haben aber auch schon aufgepasst, weil immer ein Autos kann und sind nicht gefahren. Das heißt ja nichts, dafür haben wir ja den Platz extra gemacht, dass ihr da euch ausdruckt. Den braucht er nicht da, wo die Leute warten sollen. Ne? Ein bisschen überlegen. Aber eigentlich wird er schon zwei. Ach, ich kippe auf die Henne. Ist das klar, Mann? So was findet man nicht. Aber jetzt soll sieobiaern sein sein. In den Augen vor ort. Die Menschen einschätGGt werden. Die Menschen liegen während sehr unter uns. Why die Anybody sehen, sind sie rechtcakes, die Menschen bekommen. Sie hacker! Ganz Mehr жизни Wuhu! Die Sendung wurde vom NDR live untertitelt. 1 1 1 2 Sauber 1 2 2 3 3 4 6 Untertitelung des ZDF, 2020 Wow, sauber! Oh, das dürfte schwer werden! Nimm mal alle mit! Ja, komm! Alle rein! Jetzt! Und jetzt rausfahren! Scheiße! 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 Ja, das ist ein bisschen zufrieden! Ja, das ist ein bisschen zufrieden! Ja! Ja! Ja, das ist ein bisschen zufrieden! Oh, sonайте We when it comes We when it comes And even samo Stop just keeping it Cause we don't wake it I don't pretend, cause I don't care I don't need a new turn, but too much is for real Stop it, keep coming Cause we don't want real Oh, we're so pretty, oh, so pretty We're so pretty, oh, so pretty Oh, we're so pretty, oh, so pretty Oh, we're so pretty, oh, so pretty And we don't care And I'm gonna ask and you'll get your reward I'm just aiming back, I don't decide I've got no reason, it's all too much Yeah, we're so pretty, oh, so pretty Oh, we're so pretty, oh, so pretty Jaaa! Jaaa! Yes! Nein, nicht! Nein! Ich sag's, aber da ist doch! Jaaa! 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 Kannst du this broken blood? Jaaa! Jaaa! Wie sinds back als one? Jaaa! Wie hat's all of his toy ist? Jaaa! Is never made of fun! Jaaa! Weil es nicht genug ist, wir sind gezwungen. Wir sind gezwungen, wir sind gezwungen. Weil es nicht genug ist, wir sind gezwungen. Ich will hear what you say so. Save your sympathy. Would you think you're fooling? Everything is dead. Now you welcome me to a town called hypocrisy. Save your sympathy. Would you think you're fooling? Everything is dead. Now you welcome me to a town called hypocrisy. Shut up. Can you take this lonely girl? Pick her up, yeah, off the ground. There's no pride to be found when you follow sheep around. No future here, no future for us in this town. Because it's not enough, now we're growing up. We are giving up, we are moving up. Because it's not enough, we are growing up. We are giving up. We are giving up. Just been a walk in your heart, you say so. Save your sympathy. Would you think you're fooling? Everything is dead. Now you welcome me to a town called hypocrisy. Save your sympathy. Don't you think I'm fooling? Everything is dead. Now you welcome me to a town called hypocrisy. www.racadbinearctic.com Yeah, you are icing with your guys to be tangled up. No et... My name is milhões, guys. It's just, oh it's like hell! Yeah! Be honest Issues. is not enough. Now we're growing up